sanke momotaro 64 cm sansai waibli ich mach ja momotaro sanke sehr, die werden groß, haben einen schönen körper und sind völlig unproblematisch, ein gutes benni, schöne haut super gute sumi sehr schöne sanke, schöne flossen, vom maße ja sehr gut also, wer da tolles tier, oder ist schon ein tolles tier